Was wäre, wenn du in der Nacht seltsame Klopfgeräusche hörst? In den nächsten Sekunden wirst du erfahren, was hinter diesen unheimlichen Geräuschen steckt. Viele Menschen haben diese Phänomene erlebt. Doch was verursachte diese Klopfgeräusche? Einige glauben, es könnten Geister oder Dämonen sein. Andere meinen, es seien Ratten oder andere Tiere. Es gibt auch Berichte über Poltergeister. Die Wissenschaft hat bisher keine klare Erklärung. Doch die Geschichten und Theorien sind endlos. Bist du bereit herauszufinden, was wirklich dahinter steckt? Tauche tiefer in dieses Rätsel ein. Bleib dran und lass uns gemeinsam die Wahrheit entdecken. Hörst du das auch manchmal? Dann solltest du auf jeden Fall vorsichtig sein. Wer weiß, was als nächstes passieren wird.